Kyria, Kyria, Eleison, Kyria, Kyria, Eleison. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Danke Gott für den Märzenbecher-Teppich, den du im Wald ausrollst, für die Kokoskleckse in der Wiese, für den bewundernswerten Morgengesang der Amsel. Danke Gott, dass du uns Hoffnung aufgehen lässt, wärmend wie Frühlingssonne nach frostkalter Nacht. Tau uns auf, hilf uns zum Wachsen, bring uns zum Blühen, dir zur Ehre und den Menschen zur Freude. Amen. Duna Nubis, Pazem, Intera. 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 Duna Nubis, Pazem, Intera.